Hallo zusammen und herzlich willkommen hier zu diesem ganz neuen, kurzen Video. Heute ist ja Halloween. Ganz ehrlich, da passt irgendwie so das Setting schon nicht dazu. So, viel besser. Aber jetzt mal ehrlich, was ist gruseliger als irgendwelche Babys in der Nacht? Verrückte Mörder? Ja. Etwas gibt's noch. Und zwar: Franz Wörtli, hast du das nicht gelernt? Aber das soll jetzt echt gar nicht das Thema sein. Das Thema ist etwas völlig ganz anderes. Etwa vor einem Jahr, oder es waren etwa 10 Monate gewesen, habe ich zusammen mit den Fizers einen Kurzfilm aufgeladen. Ihr erinnert euch vielleicht noch, das war der Machetenmanni gewesen. Hier, wenn ihr euch nicht mehr erinnert, ein paar Ausschnitte aus dem Film. Ich habe einen Plan! Ja! Wir teilen es auf! Also jetzt vorhin bin ich da gewesen und dort hinten ist der Mörder. Und da im Drehbuch steht, ich muss an den Waldrand. Der Machetenmanni, das war ein Film, der verdammt Spass hat gemacht zu drehen. Und genau der Film ist jetzt eben nominiert bei den Zuger Filmtagen. Das heisst, man kann für den, er ist nominiert irgendwie als Kurzfilm und da kann man einen Preis gewinnen. Und es wäre verdammt cool, wenn ihr auf die Website könntet gehen, dort unter Wettbewerbe und dann dort bei unserem Kurzfilm Machetenmanni würde ich 5 Sterne geben. Der Link dazu ist sicher auch unten in der Beschreibung. Und es wäre einfach mega cool, wenn ihr das könntet machen. Das war eigentlich schon wieder alles gewesen, was ich zu diesem kleinen Infovideo wollte sagen. Merci viel, viel mal für euer Vote, für euer Like, für euer Abo. Und ja, wir sehen sich sicher schon gleich im nächsten Video wieder. Ciao zusammen! So, viel besser. Und jetzt noch, was ist Wir läuten aber an. Das war gerade ein Anruf von der Schweizerischen Krankenkasse, Versicherungsprämie, kein Interesse.